Bevor wir ein INSK aus Turzen, vergis nicht zu abonnieren, damit du das nächste Abenteuer nicht verpasst. Sicher ein Tattoo auf sumerisch Stechen zu lassen, chien nach viedrin contene philosophie vorlesen über verganglichke en großartige Jesusin. Zuer Claran, warum ein Spitzen Predator Krieger jetzt wimmern auf den Boden je prest war, chien nüchtern betrachte wesentlich schwierige, obwohl Pesli, versusin, den wimmern den Tei noch nicht erreicht hat. Si befand sich noch in der Glückseligen wissend den Phase ihrer Troe, start auf ihr Auftrag table und fragt sich, ob Israelkor endgültig den Verstand vers Laurent hat. 40 Probsekt Aggression Silas Christopher Lodvor, der Albinene und Verkleidung steckt und etwa TAT, das Finken und Kreativ Luchant Ben Altet. Das ISTE. Das IST das Jesant Briefing, klein für mich nach en enorme Alanchicht, sagt Christopher, sen Steam vont synthétiser Verkablung Jedanft. OC, das ich en Volstandig Jesindetzbewertung vont etwa durchführen soll, das sie nicht einmal beschreiben wollen. Pesli scrollt erne durch die Datei und von nicht alvage Terminologie und bürokratisch ausflücht. Ist potentiell gefahrliche Organismus, allo das die Sachen Grenzen wird. Alle in quarantaine ist potentiell gefahrlich. Deshalb ist ja in quarantaine Christopher zog sich aus der Rouen, Saint-Arstand in seltsamen Winkelnabe. Vielecht gib dir Zrelkor andlich etwa interessant. Du beschwerst dich set wochen über die Langueligence aken ich beschwer mich, weil beschweren mein primare Bewältigungsmechanismus ist, nicht weil ich aufregen will. Pesli klemmt das Table ihren Arm und macht sich auf den Weg zum 40. Sektor. Aufregen zalt ken überstan den Station Kirsat das, was die Werbematerialien en vielfältig biologisch Forschungseinrichtung nantan und was Pesli enan so für dinge, die dich fressen könnten nant. Si hat die letzten 6 Monat dami verbracht, das überhandeln, was si professionnel ausrir dich medizinich mysterien nant und privat dum Verletzungen von demen Kreaturen, die dum d'instinct. Das Muster war vorhersagbar. Irgent etwa wird sich durch Senegen incomptant verletzen. Die Wissenschaftler wurden in Panik geraten, und sie wird auftauchen, zu demonstrieren, das Grindlegend Veterinärmedizin fonctionniert, unabhängig davon, où viel Glimassen etwa hat. Die Durant der 40 Stations ichten auf und gaben Zrelkor frei, der vor isolier wie stand, mi der Altung von Gemandem, der sen Karrieren chez d'Ingens utiefste berut. Sen Chupen waren blas geworden, was, oui Pesli gelerat, B8 sen espèces stress be de tête. Ah, Pesli, gut, du bist hier. Inclamert in datapad oui en shield. Ich soll dich über die Prob informieren rieste et giftig, wir globen nicht. Spock tessor, et gib ken en zéchan, can et durchfest matrifazan, Zrelkor membran flattert vor irritation. Nein, aber dan fin dich et selbstero. Pesli jing en yachem vorbei zum beobactingsfanster. Si ateros finden, das die mest osrir dich en gst vor kreaturen et au fin vertrote aloftat sakliche gefar berut. Si beandelten jedes unbekannt oui en catastrophe, die nur darauf wartet, zu gechuan, was ihr Arbeit mühsam, aber vorhersagbar macht. Das Ding in der isolier zelsa aus wie das ergebni, wenn die Evolution betrinken wird und tenant komodo waran mi enem Panther kreust und dann für den dramatischen Effekt zusätzlich Glimassen insufu. War gross das müsst si zugeben lecht so gross wie in fracht schüttel, mi obsidian chupen, die das Licht in rejambojan mustern enfingen. Gegen wartig schritt et den enfants en ezel mi ene ar aggressive énergie AB, die entweder en GST ou der frustration vermutant lies. Oh, das soll wohl in wit sein, murmelt Pesli. Irapt mich wegen en angstlichen reptil gerufen, et ad drei isolieren etans erster, sagt Zrelkor schwach. Veir et wahrscheinlich in etwas uklen gestekt apt, Pesli studiert die Bewegungsmuster der Kreatur. Definitiv stress verhalten, klassisch un Weltangst et atan GST und reagir sich AB aptir et mi en Rechrungsaktivitaten versucht, durch das Beobactingsfanster kon si einhalb Dutzend Wissenschaftler in Volstandigen Schützenzugen CN, die aus sich entfernen gerat überwachten, je m'en attetois montière, das oui militarisch sensoran ossa, anden ou anden für ein tiers, das en GST vor gesternat. Die theatralisch paranoia vont osrir dichen verbluft si ime wider. Ich geherin, verkundet Pesli. Aufken voll, Zrelkor. Ich abale behandelt, von kristallinen Schwarmbewusst senambis zu metanatmanden Schwarmorganismen. Ich dank, ich kann mi ene übergrossen et d'exfertig werden sich schnappt sich ihr Intersuchungsausrüstung und jing zur Gangstur.
Die Isolierzel war Drukan S, was erklart, warum die Kreatur so aufgeregt war. Un Sachgemas temperature gulirin verursagt stress BI kalt blutigen spezi in der ganzen Galaxie. Ehrlich, lernten dies Wissenschaftler nicht aus der grundlegenden Biologie? Pesli stellt ihros Rüstung ab und zog ihr Jack aus. Die Resisselt Luft der Station traf ihr Nackten Schultern. Viel BC si kontatsaklich danken, und durch ihr Arbeitskleidung zu schwitzen. Inter irat die Kreatur aufgeur, auf und abe zu géant. Si zog ihr table hero, macht sich notizen über die Ingebanksbedingungen und formuliert im Geste die streng formuliert Nachricht, die sidem en la gentim schicken wird. Die Esung müsst offensichtlich angepasst werden, und die Beleuchtung war völlig falsch für ein Spezimi diese Erwähnung. Sie bemerkt das Schuppenmuster der Kreatur wunderschön, wirklich, wenn man evolutionar en passant schätzen konnte und ihr Muskelstruktur, die auf einen Raubtier beau de tête, aber nicht un bedin auf ein aggressiv Temperament. Ok, Quimpel, sagt si Bellofig, on est direct en uséant. Beutetière réagirten baissé au fin directen aux gens contact. Malcen, was also wegen dir au frais. Die Kreatur macht ein Geräusch, tief und groland, das die Instrument an den Wanden kliren lies au wahrscheinlich imenok nur Stressvokalisation. Pesli at schlimmer von irdischen aus katzen Jeur. Sidret sich um richtig en uséant, jeltir altun und spant und nicht bedrohlich, und da bemerkt si, das völlig stige orden war. Nicht die sti der Antspanin, sondern die sti en Robtier, das etwa wichtig en dektat. Start ofir schulte, ofir tatou, die sumerisch Schrift, die sich nach diese dankurdig schlechten Entschädung mit dem Philosophikur, billigem Alkohol und enem tatoire, der ihr versicherat, et bedeut spirituelle suche oder jement, der enans involen wegge, oder irgendenen anlich prétentieusant un sin, der damal tiefgründiger chien, ofir schulterblatt at stechen lassen. Diogen der Kreatur und si konjetzt cn, das si weto intelligente waren, als si unaxt angenomen at verfolten gd curve der antiken Schrift. Dan öffnet et Saint-Mol und schrie kein Brülen, kein Tiergeroch, ein Schrei pure Anerkennung, der das Beobactangsglaserspringen lies und Pesli zu Boden warf, die Ohren klingelten, die Sicht verschwommen, ihr ganz Skelett vibriert von der Schallkraft. Durch das Opfeffen in ihren Ohren Siwort, tatsächlich Wort, in eine Sprache, die set virtuosen Jaren Toar, der Herold, der Binder, Siwandelt 21. Pesli rollt sich auf den Rücken und start zu der Kreatur hinauf, die nun gegen die Isolierbarrière prest war, ihr massiven Kloen wedges prest, ihr ganze Körper zittert, waren si ihr Tattoo mi etwa en start, das man nur aller Furcht oder Terror beschreiben konnt, möglicher Westbed. Ihr erstes Zusammenhangende Jeu d'Anquar, was zum Teufel ist das für ein Gecko, dann knistert Zrelkor Steam durch die Gegensprechanlage, comme kontrolliert Panik zeris senan üblichen bürokratischen Sinsan. Holtzi daros. Holtzi sofort daros und Pesli, imenok Flash auf dem Boden, die Ohren klingelnd, die auf etwa start, das absolu kein sumerisch sprechen sollt, ad die niederschmettern der Kentni, das dies vielecht, nur vielecht, doch ken Routine intersuchung war. Der Mensch wusste nicht, dass die Kreatur ein Spitzenpredator war, bis sie auf ihr Tattoo in eine Totansprach reagiert. Pesli war set Genos en Minuten in der Krankenstation und plant bereir Flücht. Altstie, sagt der Medizintechniker und für mich einem Scanner über ihr Ohren, zum gefühlt andersten Mal. Ich altstie. Du bist der Genige, der das Ding ihren Odelt, alur de dir et toi an der Sagent alvor fünf Scan Pesli schug das Geraweg. Mein Geur jeste in Ordnung, alle jeste in Ordnung. Kann ich jetzt wieder an die Arbeit, du würdest von eine Schallwell getroffen, die verstärkt Beobactangsglaserschmetterat. Und doch, wie durch ein Wunder, bin ich nicht ausgla. Also habe ich BC überlebt all die Fanste, Pesli glitt vom Intersuchungstich und ignoriert die Proteste des Techniker. Ernsthaft, ich GEH. Das ist une tig was ihrer Menu nach notwendig war, zu diese Isolierzel zurückzukehren und eros zu finden, was zum Teufel gerad passier war. Die Kreatur hat gesprochen, auf sumerisch, was, so et si die grundlegende Chronologie verstant, völlig unmöglich war. Si war auf albem weg zurtur, à la liste si abfing. Si sauf gelöst aus, was darauf fin de tête, das si durch die Korridor der Station Joran war. Au gut, du lebst, sagt Alice, lecht au Atem.
Warum tin also überrascht darüber, weil das Ding dich at tetan konan Alice packt ihren Arm und langt sivom ausgang. Paisley, wir müssen reden. Über das, was passiert ist. Worauf du dich da engelassen hast ich bin in 40 Station gegangen. So ich et buxtablich j'ai des schicht tu du bist in en isolierzel mi vortix gegangen Paisley start sian. Sol mir das et toi sagent, Alice gesicht sosdruk durchlief meurer complisiert gymnastique ubingen, bevor sich offend setstan un globen en pendelt. Du weist nicht. Oh mein Gott, si haben et dir nicht jösa. Zrelkor at dich darin schickt, on. Ok. Ok. Wir müssen un setzen ich will mich nicht setzen. Ich will wissen, warum ein übergroß Reptil en Totterzsprach spricht. Weil das kein Reptil ist. Das ist Vortix. Militar commandant der Wort Suprematie. Alice sagte, al obedai Wort sofortig widerer kennen auslösen sollten. Al Paisley weterin verstand nislo start, fugt si inzu, dispits en Predator spezi, die ein Dutzen sternan system controllier? Ich dacht, en 40 prob bestand darauf, isoliers werden, nachdem dich gestern durch das Beobachtungs Fenster gesehen hat. Paisley joyern stolpert über dies Information und versucht, militar commandant mir freiwillig in einen Kaffee gestiegen in en Klang zubringen. Gab keinen Sinn. Warum sollt sich ein militar commandant freiwillig in 40 insperen lassen, zu beweisen, dass kein Bedrohung für dich darstellt? Für mich? Ich bin Veterinärtechniker. Welch möglich Bedrohung könnte ich für ein militarisch Irrgendoi darstellen, Ali sollt ihr Tableero, ihr Finger flogen über den Bildschirm. Die Wortspezi sind Spitzenpredatoren. Spitz der Nahrungsket in jedem System, das sie bewohnen. Sie würden nie Robert, haben sich nie jemandem interworfen. Sie sind das, was passiert, wenn die Evolution auf perfekt Tötungsefficient optimiert. Sie dreht das Tableerum und sagt Paisley in Bilden Wort in Volle Militarhaltung. Es a genoso aus wie die Kreatur in der Isolierzel, aus das dies Rüsten trug und Waffen jelt, die Osaen, al könnten sie gebot dem Erdboden gleichmachen. Das war in der Zel, für Alice vor. Ose, das sich auf den Boden fallen lies, sobald den Tatusa, und sich wegert, sich zu bewegen, bis du ankamst das ist verrückt das ist, was passiert ist. Paisley blickt auf ihr Schulte. Auf die sumerische Schrift, die sie vor Jahren aufjurat, wirklich zu sehen. War jetzt nur noch in ihr Körper, wie ein Narboder in Muttermal. Ist ein Tattoo. Von der Erde. Ist nicht einmal besoin des gut gemacht der Künstler attenantei der Schrift freihandig gemacht. Zrelkor hat in seinem Büro cet enestin des non kontrolliert Zusammenbruch, sagt Alice. Xite sa ist auf dem Weg. Si ist die diplomatisch gesant. Und enchaînant ist si die enzige, die verstehen könnte, was hier passiert nicht. Das ist en de tig in missverstand nie Paisley. Alice Tim Wordles. Die Wort haben en legend über en amen die Binder, uralt Kreaturen, die Worder Geschicht schreiben wandelten. Die enzigen osan, die Wort gemal fürchteten, die enzigen osan, de non si sich gemal interwerfen würden. Etwa kalt bretet sich in Paisley Magen aus. Die Binder sind vor Millionen von Jahren verschwunden, für Alice vor. Haben ruinant in mehreren Systemen interlassen, almi ene bestimmten Schrift markier. Erdschrift, nenan et die archäologischen Datenbanken sirief ein wetter bild auf. Altsten Ruinen, bedeckt mi en gemeselten Symbolen. Symbol, die genos udem Tattoo auf Paisley schulte pasten. Das ist sumerisch, sagt Paisley, aber ihr Stim klang in ihren Egenan oren fern. Das ist von der Erde, aus Mesopotamien. Von vor 4000 Jaren, nicht 4 Millionen. Wir wissen. Die Archäologie intersuchen die Erdschrift staten 7 Jahrzehnten. Als sie endlich die Datenbanken der Erdienes galaktisch Netzwerk ausgeladen haben, war die Verbindung sofort offensichtlich. Die Schriftsystem sind identisch. Paisley setzt sich, was sich wie en Kapitulation anfühlt, aber ihr ben waren nicht besoin des daran interessiert, sinox zu halten. Du willst mir also sagen, dass das alt sumerisch, en Sprach, die von manchen in lemzigelstaten entwickelt wird,
die Uber Getredlagrin und Sterinterlagen schrieben, Dieselb sprach ist, die vor Millionen von Jaren von Fürchter regenden Spitzen Predator Gotern veruan de Urd, Antweder das, oder die Manchancestamen von den Binder nabe. Oder wir sind ihr desinierten nach Folge. Oder ist der statistischen Möglichst Zufall in der galaktischen Geschichte. Alice setzt sich neben sie. Sieht essa weird besser Theorien haben. Si hat das ja relanced dir. Was hat das Tattoo Yachem Josa, Alice rief en Übersetzung auf ihrem Tableau und sa un beaglich aus. Todesprecherin, ou andrin der Langeant d'un Kellet. Si, die Jacques Binde Emir Urd Josa, et bedeut spirituelle suché au point. Tegia, nun, d'un tatouiré attentoueder gelogeant oder la catastrophale falsch pesli fing dans la chaîne. Veidai alternative schreien Joesenwer. Ich habe in Tattoo, das mich en Bringerin des Andes uralte todesgetenent. Und ich habe mir stechen lassen, weil ich dacht, et clanche poetisch nach vielen drink das istnar, die situations usamans ufassen. Wiat vortix et gelezan. Ist auf menem Rücken. Die Schrift ist von mir abjouand vort aben en 360 grades sicht, wen si wollen. Robtier évolution, Alice Yeltine. Hat darum je betan, mi dir zus prechant. Auf kenan voll. Pesli. Ich bin nicht dafür ausgerüst, ein gesprach mi etwas ufuren, das mich wegen en demen tattoo furen antots got alt. Feulé. Ich bin Veterinartechnikrin. Ich prüf auf Parasitan und verabrech infingent. Ich bin dafür nicht qualifizier ihr tablesumt, dan sumt erne, dan began et enan continuer lichant à l'armos justosen, der en station souhaite prioritats nakricht bedetet. Alice überprüft ihre Gen gera und ihr Gesicht Blas. Was jetzt, verland peslis uwissen. Die Wortflot ist gera die ns System en jetreten welch flot, alvon inan. Jedes enseln Wortkriegsschiff, das si haben Alice Timwar comme influstern. 300 Schiff. Si bitan erlobni, sich der Stations unaern warum, si haben vont dire jeur, von dem Herold Alice blickt auf, irojan wet auf jurissen. Ir nachricht kam in sumerische Schrift durch. Silote, ou ir kommen, den Herold zu besejan. Ir jandwo den corridor ininte kon cisrel cor in sene et jenans sprach buffel brûlen ren, konteren, ou idai stations bevelkerin in panique jurie. Pesli blickt wider auf ir tattoo, auf dai altan symbole, dai damal wien so gutider chienen waren. Kan mir bid jement erclarant, sagt silençam, warum en gans pesi von mor maschinen dankt, ich seir weltro messia, veille du betrinken warstund schrecklich le bansan chez d'un Jean getroffen ast, knistert Christopher stim durchir conlinck. Nicht il frech, Christopher ich sage enur, ou ich essaie. Xitessa chien am en gang der kranken station, ir sonst so je fast al tout noir en den randern zerbrochen. Pesli, ou ir musan redan, sofor das sajan al standig, aber nok niman a tetoi nutzlich erklar. Dan lassen si mich deutlich werden, xitessa chupen krozelten sich vor comme interdrücktem stress. Sizint entweder die bedeutenst archéologisch en dekum in der galaktischen Geschichte, oder sizint d'abeille, den größten diplomatischen Zwischenfall aus Zulesen, den 10 Stations je en hat, möglicher Westbed ich tendier wirklich zu eder nok. L'aider ist das ken irer optionen mer, xitessa de tête zurture. Die Wortflot ist hier. Vortix verlan en audience. Und sizin die en sich person in diese jeux en station, die ant chez d'un Jean d'arubé treffen kan, was al naxt passier. Peslis a alisan, die grimig nicht. Si blickt auf ihr Tattoo, das Weterin selbst gefallig auf ihrer Schulte existiert und ihr jesant Existenz ruiniert. Ich möcht, das zu Protokoll jenement weird, sagt Pesli und Standoff, das ich gd person as, die en diese Situation beteli ist, en schließlich men vergangenen ich zur Kenntnis jenement, sagt Xitessa. Jetzt kommen si mimir. Wir haben ein Fahrensstand, bevor das Jedermann Problem weird ich bin mir ziemlich sicher, das bere Jedermann Problem isto. Et weird nok schlimme oui könnte möglicherweise nok schlimme werden, Xitessa Gesicht Sosdrück de tête daraufhin, das si dies frage wirklich nicht bintworten wollt. Die diplomatisch kame sa aus, alat si je m'en spécial Antwerfen, et allen un bekem zu machen, was, oui pesli vermutet, warschenlich der Sin von Diplomatie war. Si ça sauf enem stul, der nicht für menschlich proportionnant je boar, trugime nok ir Arbeitskleidung und Start auf den Bildschirm,
der Dreiender Wortkriegsschiffsekt, die außerhalb der Station Position hielten. Jedes Schiff hat die Größe Oserblock. Das ist in Ordnung, murmelt Pesli. Alle ist in Ordnung nicht daran ist in Ordnung, sagt Zrelkor von irgendwo interir, sen Stim erect ton l'agent, die offenant bevorste an den nervensusamment bruchen de temps. Xite sa stand neben dem Bildschirm, ihr Schuppen wechselten durch Farben, die, oui Pesli je l'erat, tief concentration be de temps. Die Flotte BTUM Erlobni, Delegationen usanden. Si wollen en jedem verfügbaren docking por landen ou viel sind Meurer, fragt Pesli. Jedes Schiff will vertrete schicken, UM6 Ubezegent Christopher Steamcam durch das Kommunikationssystem. Also hast du Dreiender Mordschiff volle Spitz en Pradatoran, die alalo Sagan wollen. Das ist überhaupt nicht bedrohlich, Christopher, ich schwör xite sazog ein Übertragungsprotokolloch. Si nenan si den Herold. Die Jesand Wort Zivilisation Weiss, das si hier sind, konan wir vielech erklaren, das ein Missverstand ni ist, ich hab das versucht. Si interpretiert ne so, das si Schiff schicken Pesli blickt wieder auf den Bildschirm. Stationsbevölkerin, knapp über 1000, liefert Zrelkor schwach. Die Wortflot hat Farach 1000 Mann Personal ditur zur Kamesicht auf und Vortix Stratein, imenok in volem militar orna, das jachen nok massive au sans lies. Sassi und fiel sofort in dieselb interwürfig Altung, die Stirn berührt fast den Boden. O nein, das machen wir nicht schon wieder, Pesli standoff. Steoff. Du bist ein Militarkommandant, kein Teppich. Vortix erob sich langsam, sen ogen verliesen nier tatou. Aller sprach, war ein stark accentuiert Gemin. Der Heroldert diesen urdigen mi directe en sprach Eurof, mich so unenan. Mein Name ist Pesli. Benut Ziachen. Der Herold, Pesli macht ein Geroch wie maland felsen. Der Herold prüft menan wert durch Zurechtweisen. Ich bin Josenie das ist nicht, was hier passiert Pesli want sich anxitessa. Kannst du Jachem erklaren, das ein Fele ist, ich habe versucht. Interpretiert men erklaren so, das si bescheden sind, was enchaînant in Serbinder verhalten ist natürlich Chateauer das. Pesli rib sich den Nasenrücken. Vortix, was willst du gentlich, dem Herold dienan. Menes pesi bewesen, das si der Anerkennung des Binder urdig ist. Andlich en sin Janse der Jacques d'Aben dauer etwa in sen estime, der formellen Erfurcht, das fast verzuefelt klang. Den Flot will dasselb, die Globijan, J.A. Wir haben Generationen darauf gewartet, das die Binder zurückkehren, Usagen, das wir von de tun sind xitessa Schuppen flackerten. Pesli, si sollten wissen, das nicht alvort diesen globen telan was bedete das, bedete, sagt Vortix, sen Stim sangs etwa verlichem, das die reinst Fraction die Binder à le mito betrachte, Fantasie, Erschaffen von Schwaxinigen naren der Bildschirm brak mineur alarmen aus, mer Schiff fielen aus dem Hyperom, an der Konfigurationen, Kampfverprobt Rumpf, Waffen, die Bereoch führen. Das sind ken globijan Schiff, knurt Vortix. Zrelko macht ein Geroch wie ein entwechander Ballon. Die reinst Fraction ist gerad ange kommen. Weter un der Schiff warum sind sie hier, Vortix et Klo en furen un willkürlich aus. Zu bewesen, das du ein Betrug bist. Dich zu temps und zu demonstrieren, das die Binder schon ime in mito waren. Men optionen sind also, so zutin, alwer ich in Weltromgot, oder von Fanatiker nermordes werden das ist en zutreffend den Schatzung, sagt xite Salez. Und wenn sie mich angreifen, werden die globijan mich vertedigen, was bedete, das bed flottant en fangeant zu schiessen, waren wir mit andrin steken Alice Steamcam durch die Kommunikation. Pesli, die reinst Flot verlan, das du irem Champion im Camp gegenübertrittst. Ich hab nicht beote. Ich hab nur ein Tattoo au Vortix rückt naher, sen massiv gestalt strahlt beschützerich bedrohung aus. Ich werd irem Champion j'entretemps. Ich werd den Herold mimenem le ben vertedigen das ist nicht hilfreich. Wenn du gegen si campfst, bestati das nur, das ich vertedigung broch, was mich schwach aus last Pesli blickt auf den Bildschirm, auf die Bedan flottant, die sich gegenüberstanden, auf die Station, die zwischen in ange fangeant war. Ich werd etwa un globlich dumtin das schein den Spezialitas usin,
bemerkt Christopher. Ich werd mi in en redans. Mi bédan flottant. Von angsicht zu angsicht. Xrel kor macht ein urgent geroch. Das ist selbst mord vielecht. Aber ich verbringe mein ganz leben d'ami, mich mi aggressiven tyran erinsus klagen, dai mich bessan wollen siwant sich anxitessa. Kannst du bed flottant commandantant auf dies station bringeant? In danselben Rome, das wird in Joal tendant nicht, wenn ich da bin. Den wenn si vormir kanfen, bewesen das inan egentlich egal ist, obéich in herold bin oder nicht, xitessa start sian. Das ist entweder brillant oder catastrophal naïve. Ich setz auf bed peslis avortixant. WO das enfangeant? Das erst mal, das du mich je en hast, dit 40 station. WO der herold sich zuerst offenbart. Dan machen wir das d'or. Bed commandantant, ken waffen. Nur redans die puristen werden niemals ustimen. Dan sind sie feglinge, dai sich inter Joalt versteken, en stat sich imbecement warretans ustelen. Saginan das. Geno das vortix gesicht sosdruk wandelt sich zu toi, das in la chaîne at 5 ans. BUI est né créature, dai zum tetange échaffen war et absolu furchterogent. Der Herold spricht mi der Stim der Binder. Scharf, Schnedan, Furchtlo verbet sich. Ich werde Nachricht persönlich überbringen. Allerging, setzt sich pesli wideren, iranditerten. Si aben gerad bed vort fractionen unem treffen eros geforder, BUI dem si velig vers letzlich Saint-Werden, sagt xitessa. Jep si aben ken en plan. Falsch. Ich hab geno en en plan pesli blikt wider ofirtatu. Ich werd in andai waret sajan. Uber alle. Und wir werden eros finden, ob spitzen pradatoran erlich kemer respectiran al falsch gote Christopher Stim warles durchdai verbindung. Und wenn nicht, dann werden wir wohl eros finden, wie schnell ich rennen kann die 40 station warelig von zerbrochnem glage romtunt mi dem ingestalt worden, was xrel kor enan un neutralen bus prochain romenant und was pesli den ORT, en dem ich wahrscheinlich sterben werdenant. Zwei Wort commandantant standen sich gegenüber und stralten fin selike aus. Vortix stand mistar et militarische Präzision da, waran krelix sich mi gespante en spanum yelt. Pesli stand zwischen inan in ihrer Arbeitskleidung, völlig unbewaffnet. Dank für kommen. Krelix lachen war scharf. Der falsche Herold spricht, alatsi autorita ich hab ken autorita. Ich habe ein Tattoo, von dem ihr bed besessen seid. Pesli dret sich so, das bed ihr schulte cn konten. Das ist sumerisch Schrift. Von der Erde. Manchant aben das erfindant, UMG très differingens uverfolgent. Nicht göttlich, krelix kam naer. Ihr beote, spesi abdai binder sprach für profan zweck geschaffen. Ihr habt enschiden, das simitischen wesangeur pesli holt ihr table ervor und zekt alt tontafeln. Das sind aus Museen. Wir bewaren tot Kulturen, wei wir danken, das sie wert sind, erinner zu werden warum, fragt Vortix. Wei si existir aben. Wei si von be de tun waren pesli sabed commandantant. Binder aben ruinant interlassen. Abtir si bewar, un beaglich schwegen. Wir aben si auf wafan technologie intersucht, aber ihr habt si nicht bewar. Ihr habt si abjbo pesli zekt ein ander bild. Manchant boandin jouider auf, dai kenan praktischen wert aben. Wir loren tot sprachen, nicht wei es un bem über le ben hilft, sondern wei ert, was vorerwa, krelix schupen krozelten sich. Sentimental schwach. Jeste et das. Ihr seid durch den Weltrom gerest, zu bewesen, das dai binder falsch waren. Wenn si ken be de tun retten, warum sich dai mu machen, ken antwort. Binder existiert nunt verschwanden dan. Ihr habt ruinant je fin dans und enschiden, das si gote je wesen saint-mussant pesli setzt sich und macht sich klene. Die globigen warteten auf dai erlobni, von be de tun zu sein. Die puristen l'entenden mito abe, konten iachen aber nicht loslassen. Ihr wollte bet dasselbe was wollten wir, fragt Vortix les. Wissen, das existence et toi en der bedete altetan pesli blikt auf tatu. Die Binder sind weg. Ihr seid ime nok hier. Ihr enschede, was das bedete et der Herold biete weset.
Ich bin kein Herold. Ich hab mich betrinken und in dum Tattoo-Entschädung getroffen. Aber manchant altans sprachen tosand von jaren am leben, nur wir danken, das sie cool sind. Sie stand auf. Ihr wollt wissen, ob ihr würdig seid? Das seid ihr bereit. Veille euch wichtig genug war zu suchen, zu interfragen. Das ist Zivilisation. L'Ange Krelix macht ein Geräusch wie Malandestein. Wir haben die falsche Frage gestellt. Wir suchten nach Bestatigung, obwohl wir selbstretten Bestatigen sollen und wir haben gelöst, Bestatigung zu brochen, waren wir sehr Philosophie dies le nun herum aufgebo haben der falsche Herold ist nicht falsch, sagt Krelix. Aber si ist auch kein Herold. Si ist etwas seltsamer bed naertan sich und zegten Respekt. Wir bieten kulturellen Austausch, sagt Vortix. Zu lernen, wir spezi das verloren bewar. Also, anstatt zu kämpfen, wollt ihr, das Studentan etwa über Museen lernen, ja. Anticlimactischste Kriegsresolution alles étant richernen 6 offiziellen Verbindungsperson, sagt Xitessa über die ich wilken befördern, Zuspat. Vortix richtet sich auf. Ich melde mich freiwillig als Student. Ich möchte Veterinärtechniker werden. Pesli start ja chenan. Das ist d'un Ernst vollkommen. Na gut. Aber du fangst mit den Grain l'agent en 3 Monats pâté de monstriert Pesli Verbandstechniken, waren Vortix Mimenschicher erfürcht notizen macht. Christopher Ging Vorbei. Du hast en Mordedex adoptir das ist professionnel mentoring. Erfolg dir Ubralin Vortix blickt auf. Diese ein würdig Student fühlt sich gert, BUI der Religion Arbeit zu assistieren. Ist nicht elig. Ist Veterinärmedizin die Interschädung wird von Tag zu Tag encharfe. Pesli start ihr Tatouan, das Weteran ihr Leben ruiniert. Irgendwo in New Seattle ging der Tatouire wahrscheinlich seine Routine nach. Völlig an Anslo, das verwässentlich en millionalt religiös Debat binde und ihren Zweinhalb Meter großen Monte aufgedrückt hat, der da identifizieren von Parasitan wie en göttlich offenbaren behandelt. Sinam sich vor, en bewertun zu hinterlassen. Abmir in Tattoo Station lassen. Wird versentlich zum Weltraumpäpst. Kriegserfolgt mir jetzt derom wie in übrefrige Welp. Die Linien führen ist allerdings anstandig. Drei Stern. Pesli, sagt Vortix vorsichtig. Du schönst existentiell bedoern zu erleben. Serbeobactan ich hab manchlich Gesicht Ausdruck studier. Gede Entschädung, da ich getroffen hab, ist fragwürdig. Benalte das auch, Michal denan Studentan en Zunemen, Pesli sayachen en die Echthoffnung, die Sorgfaltiger, wie verbandielt. Nein. Du bist tatsächlich ziemlich gut darin. Vortix schuppen kroselten sich in erfreuten Farben. Die größte meine Existenz macht es nicht komisch. Zuspat. Ich verfasse en Bericht für men spezi über die tiefgreifenden spirituellen Auswirkungen der Ordnungsgemäßen Sterilisation ich alle en diesem Gespräch. Christopher Lacht. Die Wort flottant ochten friedlich kulturell informationen aus. Und Pesli bragt enem Spitzen Predator Kriegsern BUI, wie man ausrirdich klo anschnede, und Stress über Sachen. Nurein wetre normale Tag, der ausene wirklich schrecklichen Tattoo-Entschädung resultiert. Das war nur eine Geschichte. Abonnier jetzt, damit du nicht verpasst, was als nächstes kommt.